Zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir sind gerade in Rappi. Ja, das ist übrigens Mara. Wir sind gerade in Rappi am Weihnachtsmarkt. Und zwar haben wir uns überlegt, dass wir da ein Spiel machen, weil das hat ein Zuschauer gewünscht. Und zwar ist das «Wenn ich du wäre». Und das ist so, dass wir einander sozusagen Aufgaben stellen. Zum Beispiel, wenn ich du wäre, würde ich das und das machen. Und dann müssen wir das eigentlich machen. Ja, genau. Ja, tschüss. Dann wünsche ich euch jetzt viel Spaß. Also das Erste, wenn ich du wäre, würde ich jetzt so einen Handstand machen. Ein Handstand. Ja. Ah, ich kann keinen Handstand machen. Geht alles aus der Tasche. Ja. Ich muss. Hey! Ah! Ich habe zu viel Kleider an. Okay. Parat, Achtung, fertig. Ey, ich bin ja unsportlich. Ja gut, ich glaube, das langt. Ich bin richtig talentiert. Nicht. Also Mara, du musst jetzt von fünf fremden Leuten einen Handschlag holen. Viel Spaß. Los! Ja! Okay. Sie hat mir schon einen Fleck gegeben. Ah, genau. Oh, krass. Noch jemand? Jemand. Entschuldigung. Gut, das hat sie geschafft. Das Nächste wäre, du singst jetzt ganz laut Last Christmas. So, nicht so lange, aber ein bisschen. Ist gut? Ja. 10 Sekunden. Nein, 10! Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Also Mara, wenn ich du wäre, würde ich jetzt den Boden abschlecken. Nein, nur wie ich gesagt habe, das wäre einfach nicht so dramatisch. Du schleckst den Boden jetzt ab. Ich hasse dich. Ich glaube, es ist ein Nein, ich will das nicht machen. Nein, da hat's noch komische Sachen. Lass das noch. Also, als ich jetzt den Boden haben müssen abstechen, kannst du jetzt zu einer fremden Person gehen. Wo laufst denn du rein? Was? Oh Jesus, das habe ich nicht gesehen. Sorry. Problem. Hinten durch siehst du auch. Das ist halt Frau in ihrem Alter. Also eben, da ich jetzt den Boden haben müssen abschlecken, kannst du jetzt zu irgendeiner fremden Person gehen. Wirklich nicht zu einer Person, die du irgendwie kennst. Ja? So, du hast jetzt schon seit 2 Jahren nicht mehr gesehen. Nein, Doch. nein, das war. Oh mein Gott! Dann, du hast mal gesagt, du willst das mal Aber ich machen. weiß es ja nicht. Also ich könnte sagen, hey, Bertha, und dann ist es nicht Bertha. Oder das mache ich. Doch? Monika heisst sie. Ja, Monika. Gut, ich muss aber warten. Nein, aber das ist voll unanständig. Okay. Ja. Nein. Weißt du das nicht? Hey, Monika! Bist du nicht Monika? Nein, ich bin nicht Monika. Oh. Aha, okay. Aber ich bin der Christoph. Hey, schon lange nicht gesehen! Gut, ich glaube, ich bin richtig verkackt, aber ist okay. Also Mara, wenn ich dich wäre, dann würde ich auf die blaue Tonne dort hinten stehen und schreien, ich liebe Weihnachten, und dann kommst du runter. Haben wir das perfekt zusammen? Nein, das bricht nicht zusammen. Jetzt gut. Ja. Liebe Weihnachten! Wow! Wenn man das merkt, bitte. Das ist verstörend. Also nein, hinter dir hat so einen Stand mit so Chips. Und ich weiss nicht, dann wir jetzt so, kannst du den Maya so fragen, so, ja, darf ich eins probieren, dann probierst du einfach mehr. Wieder kann. Aber ich will auch eins. Ja, dann nimm zwei. Vielleicht kommst Ja, okay. Entschuldigung, ich habe gefragt, darf ich da ein Chips probieren? Ja. Das wäre voll nett. Oh, danke vielmals. Danke. So, Test. Ist gut? Wow, voll geil. Also Mara, du gehst jetzt zu einer Frau und fragst sie, ob sie einen Tampon hat für dich. Die sind gut. Komm jetzt. Nein, nein, nein. Mara. Was mache ich mit meinem Leben? Nein, die sieht böse aus. Das ist so unangenehm. Da vorne? Doch, die ist gut, die ist gut. Die ist super. Oh mein Gott. Ich will das nicht machen, ich will das nicht machen. Ja, ist ja gut. Ja, es ist wirklich Ja, nein, es ist Danke trotzdem. Sie war aber voll lieb, sie war mega lieb. Hat sie einen gesucht? Oh, ja, eigentlich habe ich immer dabei und so. Sie war voll nett gewesen, aber nicht Jö. Oh. Wir haben in der Schule haben wir im Sport, da heisst Blue Musical Tanz Club. Was jetzt in deinem Ich kann doch den nicht. Doch, du kannst einen Ball zu. Kann ich einfach so substanzen oder so? Nein. Ah, okay. Also ich mache jetzt den coolen High School Musical Tanz. Gut, das langt. Wow, also ich muss sagen, ich bin richtig talentiert. Also ich hätte eigentlich wollen, dass du mit Menschen manchmal warst, aber schon. Ach so, also nein, es ist so, wir haben in der Schule den Tanz von High School Musical und also ich habe ihn nicht erfunden und wir vergessen, das ist da ganz schnell wieder gut. Wir kommen zum nächsten. Also Mara, du siehst da, hat so ein paar Bäume und du hast jetzt von 1, 2, 3, 4, 5 Bäumen tust du jeden mindestens 5 Sekunden lang umarmen. My favorite one is this one because I do snowboarding, okay? So I always put it on my bed to keep me warm. Zweiter Baum. Gut, nächster Baum. Eins, zwei. Erst drei. Umarmen, liebevoll. 5 Sekunden! 5 Sekunden! Ich komme schon auf die Seite. 5 Sekunden. 1, 2, 3, 4, 5. Und jetzt noch das Küsschen. Hat's keinen Bock, gut. An dem Weihnachtsmarkt ist es richtig schön und dann denkt wir jetzt auch noch ein paar Cinematics einbauen, wie so jeder Schweizer YouTuber das macht. Und ja, dann wünsche ich euch jetzt mal viel Spaß! Mara hat schon langsam ein bisschen kalt und ich auch, aber es ist mega schön da. Gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat oder wenn ihr vielleicht einen zweiten Teil wollt. Also ich habe es super lustig gefunden. Sie Auch extrem. Abonniert mich kostenlos, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Und dort doch die Glocke aktivieren, dass wenn ich das Video am Sonntag 14:00 Uhr oder das eine Benachrichtigung bekommt. Genau, dann wünsche ich euch noch eine wunderschöne Weihnachten, weil morgen, an diesem Tag ist morgen ja Weihnachten. Genau, dann bis zum nächsten Sonntag. Tschüss!